Hallo, hallo, hallo und willkommen in Belgrad, Freunde. Wir sind gerade hier eingecheckt in unser Airbnb. Da zahlen wir jetzt 70 € die Nacht und es ist echt riesig, das zeige ich euch gleich. Wir sind jetzt hier mit Wizz Air, sind wir jetzt von Memmingen aus hergeflogen. Super entspannt, 1 Stunde 20, schöner kleiner Flughafen Memmingen. Und wir besuchen jetzt hier unsere Freunde, die wir schon in Huatulco, wo wir auf der Hochzeit eingeladen waren. Die besuchen wir jetzt eben hier 2 Wochen lang in Belgrad und mal schauen, was uns und was euch dabei alles erwartet. Jetzt aber erstmal, wie unser Airbnb ausschaut. So, wir sind hier im Treppenhaus, wir sind auch mitten im Zentrum und haben eigentlich alles fußläufig, also 5 Minuten sind wir weg von der neuen Riverside oder wie die das nennen, wo dann sich das ganze Leben abspielt. Und jetzt schauen wir mal hier in die Bude rein. Also hier kommt man rein, hat hier so eine kleine Garderobe und wen es interessiert, hier hat man witzigerweise, hat man hier sogar quasi den Plan, wie die Bude ausschaut. Und da war jetzt auch die Straße und alles gestanden, wen es interessiert. Hier ist man dann gleich im süßen Küchen-Essbereich, also das ist mehr eine kleine Kitchenette. Wir werden jetzt mehr rausgehen. Schöne, tolle, hohe Decken haben wir hier. Und dann geht es hier gleich durch die Tür, ist man im Wohnbereich. Ganz toll hier. Klimaanlage im Wohnzimmer wie auch im Schlafzimmer. Man hat hier auch einen Fernseher, der ist sogar Smart TV, der hat das Google-Logo mit drauf. Hier hat man noch, für mich ganz wichtig, zum Arbeiten einen riesen Schreibtisch mit viel Platz. Und hier haben wir auch schon das Schlafzimmer, auch nochmal mit Arbeitsbereich. Hier wieder Klima. Überall die tollen Kronleuchter hier. Also es ist echt süß gemacht, ist natürlich auch eine renovierte Altbauwohnung, hat aber, wie ich finde, ganz viel Charme. Einen großen Schrank für 2 Wochen, hat hier sogar nochmal ein Waschbecken im Schlafzimmer. Und dann geht es hier wieder in die Küche rüber und Esszimmer und ins Badezimmer. Hat man hier eine schöne geräumige Dusche. Er kommt auch alle paar Tage hier, der Vermieter, und wechselt einem die Handtücher. Also was will man mehr? Für 70 € am Tag kann man hier nicht meckern, würde ich sagen. Also, dann seid gespannt, was als nächstes kommt. Heute ist mal ein bisschen angenehmer von der Temperatur. Wir haben es bewölkt und vielleicht seht ihr das schon hinter mir. Wir machen heute eine Hop-on, Hop-off-Tour durch das schöne Belgrad. Wir starten hier, das sieht man jetzt nicht, also hinter dem Bus ist das Post Office. Das war jetzt 5 Minuten von unserem Airbnb weg. Und jetzt viel Spaß mit den Eindrücken. So, wir sind jetzt im Bus, beziehungsweise auf dem Bus. Hier hinter mir seht ihr jetzt eben das Post Office, von wo aus das losgeht. Ganz wichtig, die Tour startet nur, wenn es mindestens 15 Leute sind. Die Tour ist dann auch mit Kopfhörern auf Deutsch, Kanal Nummer 5. Und somit kann jeder diese Tour mitmachen und versteht auch zum Glück alles. Wir sind jetzt gerade hier auf dem Wall vom Belgrad Fortress. Hinter mir seht ihr die französische Botschaft. Da geht es quasi dann rein. Und wiederum da hinter mir, das ist also die Riesenparkanlage und man kann jetzt hier einmal den kompletten Wall entlang laufen. Schaut dann hier, also hier hinter mir, schaut man dann auf die Donau. Und das ist richtig cool. Ich zeige euch das jetzt einfach mal. Es gibt hier überall, zu meiner Linken, gibt es hier eben die Bänkchen zum Sitzen. Und die sind auch immer schön überschattet mit den Bäumen, die hier pflanzt haben.
und man ist hier richtig schön erhöht. Ich suche jetzt mal einen Punkt, wo man das dann gut sieht. Und da sind die Brücken. Über die Brücken quasi in die Richtung rüber ist Neu-Belgrad und alles in die andere Richtung ist das alte Belgrad. Und hier, ich weiß nicht, ob man sieht, da unten, das sind dann immer so Restaurants, wo man auch direkt hier am Fluss essen kann. Das sind wie so Hausboote, umgebaut zu Restaurants. Die gibt es auf beiden Seiten hier. Sind natürlich ein bisschen teurer, aber es ist natürlich dann mit bestem Blick. Und hier ist dann eben der ganze Park, der ist riesig. Wir haben es natürlich gerade wieder super heiß, also das heißt weit über 30 Grad, blauer Himmel. Was will man mehr, um hier Sightseeing zu machen, ne? So, für alle, die es jetzt nicht ablaufen wollen wie wir hier, gibt es dieses kleine süße Bähnchen. Das kostet 250 Dinar, also ungefähr 2 Euro, 2,50 Euro. Und dann fährt das alles ab, was man hier sehen kann in dem Fortress, in ungefähr 20 Minuten. Wenn man dann frisch aus dem Park raus ist, der hinter mir war hier der Haupteingang, dann ist man auch gleich direkt in der Flaniermeile mit Shops, Restaurants, Eis, also bestes Essen, beste Getränke und so quasi im Herzen von Belgrad. Hallo, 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 neuer Tag, neue Aktivität. Wir sind jetzt hier bei Scooter City Tour Rentals und haben uns jetzt hier 2 Scooter ausgeliehen und flitzen jetzt zum Lake Ada. Und muss eine ganz tolle Strecke sein und wir haben jetzt den ganzen Tag 2 Roller. Die Charger haben wir auch noch mitgekriegt. Wir haben sie jetzt für 24 Stunden gemietet. Das heißt, man kann sie auch am nächsten Tag erst wieder abgeben. Und das Ganze kostet dann für uns beide 50 Euro. Ist also ein richtig fairer Preis. Und ich würde sagen, los geht's. So, wir fahren jetzt entlang mit den E-Scootern hier an der Donau entlang auf dem Fahrradweg. Und sind jetzt auf dem Weg zum Lake Ada. Überall sind hier ganz tolle Cafés und Restaurants, eben entlang dem kompletten Fluss, also der kompletten Promenade. Und man weiß hier echt gar nicht, wo man zuerst einkehren soll. Das ist der Wahnsinn hier. Wir sind angekommen am Lake Ada und fahren jetzt einmal hier schön erstmal bis zum Restaurant, weil wir einen fetzen Hunger haben. Und dann werden wir einmal komplett außen rum fahren, so gut wie es geht. Bin jetzt mal gespannt.
Wenn man jetzt quasi von der Belgradstadt aus gesehen bei der Hälfte vom Lake Ada ankommt, also am einen Ende, dann gibt es hier auch eine Wasserski- und Wakeboard-Anlage, wer das mal ausprobieren will. Hallo Freunde der Sonne, wir sind zurück von unserem Scooter-Trip zu Lake Ada und hinter uns ist jetzt das Restaurant Barracuda. Von da aus geht es jetzt los zu was richtig Nicem. Und zwar, wir wurden jetzt von unseren Freunden eingeladen zu einer Speedboat-Tour und danach sind wir wieder hier im Barracuda, denn das soll das beste Restaurant für Fisch hier am Fluss sein. Aber Obacht, wenn ihr hierher kommt, unbedingt genug Mückenschutz mitnehmen, weil die sind hier richtig hungrig, haben wir uns sagen lassen. Hier ist der Eingang, recht unscheinbar. Da kann man hier hinten parken und hier ist auch ein Radweg. Und dann geht es jetzt irgendwo hier runter. Die anderen sind schon alle unten. Okay. Schauen wir mal. Und das sind dann hier auch überall so. Also genau, das ist das Restaurant hier. Das ist das Restaurant Barracuda. Und da sind auch überall dann die Boote. Also wir haben jetzt hier die Sunset Tour, also Sonnenuntergang. Und man kann da auch entweder mit dem Kajak oder Speedboot oder allem Möglichen. Man kann auch River Cruises hier machen. Aber wir machen jetzt eine Speedboat-Tour, also bis gleich. So, and here it is, unser Boot für heute. Und da hinten sieht man jetzt eben, wenn man sich ein bisschen abmühen möchte, die ganzen Kajaks. Aber wir bevorzugen heute mal ein bisschen was Witzigeres. Yeah. Giddy up! Stop it! Stop it! Woo-hoo. Let's go! Miami Vice, baby! Yeah! Neuer Tag, neue Aktivitäten und heute checken wir mal ein paar Sehenswürdigkeiten für euch aus. Und die erste, bei der wir gleich 2 Minuten von unserer Unterkunft weg sind, ist diese hier. Und zwar eines der bekanntesten Hotels hier in Belgrad, das Hotel Moskau. Hier geht alles ein und aus, was Rang und Namen hat. Diplomaten, Politiker, Oligarchen, wirklich alles. Wir sind angekommen, hinter mir hier die Kirche des heiligen Sava, so das Aushängeschild Belgrads quasi. Das ist eine der schönsten Kirchen Osteuropas und wir schauen uns die jetzt mal gemeinsam an. Was man hier unbedingt mal besuchen sollte, ist hier die Belgrade Waterfront und mit verbunden die größte Shopping Mall hier in Belgrad, die Galeria. Die hat sogar ein riesiges Open-Air-Kino mit drin. Das streckt sich, fragt mich nicht wie lang, aber man kann hier locker einen ganzen Tag, eher mal 2-3 Tage verbringen. Hier ist wirklich von Hugo Boss, Gucci bis H&M hat man hier alles, was man möchte. Außen richtig schön, das zeige ich euch auch noch nachher schnell. Ganz viel zum Sitzen, Kaffee trinken, Eis essen, tolle Restaurants. Einfach schön zum Sitzen und den Tag genießen.
Eine weitere super Attraktion ist hier der Bauernmarkt, der Seleni Venac oder Venac, keine Ahnung, wie man den jetzt genau hier ausspricht. Und der ist auch nur ein paar Gehminuten von unserer Unterkunft. Und wenn man zum Beispiel im Hotel Moskau gerade war oder vorbeigelaufen ist, dann ist der auch nur vielleicht 5 oder 10 Minuten noch zu Fuß von dem Hotel Moskau weg. Und hier aber ganz wichtig, Sonntag und Montag hat der nicht so groß auf hier. Also am besten irgendwie von Dienstag bis Samstag hingehen und vormittags, weil je früher man geht, desto mehr sieht man, weil da gibt es dann, glaube ich, sogar noch den Fischmarkt und alles, also wo die dann vormittags auch noch Fisch und so verkaufen. Deswegen früh hingehen, so kann man auch gleich frühstücken und ja, am besten so die erste Attraktion vom Tag, diesen Bauernmarkt machen. Und jetzt schauen wir mal, was da gibt. So, hier vor uns sehen wir den quasi, das ist diese Karo-mäßigen Hütten sind es hier. Und jetzt schauen wir mal, wo wir da reinkommen. Wir kaufen auch wirklich noch die Einheimischen ein. Also das ist kein Touri-Markt, das ist wirklich ein richtiger einheimischen Markt hier. Was hier auch super ist an diesem Markt, dass der hier zum Beispiel eine eigene Käserei und hier noch den eigenen Metzger in richtig, wirklich separat gekühlten Häusern hat. Ich weiß nicht, ob ihr es von den anderen Videos von uns kennt, von Mexiko und so, wo dann hier oder auch Asien, wo hier das alles zerkloppt wird, das ganze Fisch und Fleisch. Und hier hat man wirklich eine richtige Theke, eine richtige Auslage. Also hier die größte Halle bzw. Fläche ist wirklich Obst, Gemüse. Das ist hier uferlos und echt Top-Qualität. Hier gibt es dann nur Teigwaren, Süßzeug, Nudeln, alles was man braucht. Also hier wird wirklich jeder fündig, der was kochen will. Für alles andere, was man hier auf dem Markt nicht findet, gibt es dann hier nochmal auf dem Markt einen eigenen Supermarkt. Wenn man dann von Obst und Gemüse genug hat, dann gibt es hier noch den Marktabschnitt, wo alles für den täglichen Bedarf und Klamotten und alles Mögliche, wie man es auch so ein bisschen von den thailändischen Märkten und so kennt, gibt. Und da kann man dann auch noch Zeit verbringen. Ein neuer Tag in Belgrad und wir sind jetzt mit unseren Freunden auch wieder an irgend so einem Geheimtipp. Der ist gleich hier hinter mir. Wir haben erst mal zweimal im Navi schauen müssen, ob der überhaupt da ist oder ob wir komplett falsch sind hier. Ich zeige euch das mal. Ich mache mal hier einen Kameradreher. Passt auf. So, das hier ist der nichtssagende Eingang an der Hausnummer 42. Man sieht hier noch nicht viel an der Speisekarte. Und auch wenn man hier reinschaut, denkt man, Alter, wo ist man hier gelandet? Übrigens, sorry für die schlechte Tonqualität. Ich habe mein GoPro jetzt nicht dabei. So, und da haben wir hier der Birra Moretti. Und dann kommt man hier um die Ecke und denkt sich, Alter, was geht ab, oder? Das sieht doch mal mega geil aus. Mal gleich mal ein Like da lassen, wenn es euch gefällt hier. Dann gehen wir mal rein. Jetzt habt ihr den Gartenbereich gesehen. Und dann kann man hier noch rein. Das ist ein ganz enges Gässchen hier. Und dann geht es hier die Treppen rauf. Jetzt aufpassen, dass man hier nicht hinfällt. Mal wieder ohne GoPro unterwegs. Wie kann es nur anders sein? Heute sind wir mit Georgie und Iva unterwegs. Und wir sind in diesem geilen Ding hier hinter uns. Und es glaubt ihr nicht, was da Geiles zum Essen gibt. Also es gibt jetzt für uns Kalb und einmal Lamm. Und es wird in so einem, wie so einem Tontopf gemacht, dann Kohlen außenrum. Also richtig cool, so ein bisschen so ein Mix aus einem Dutch-Ofen und einer Tagine oder irgendwie so. Das müsst ihr auf jeden Fall ausprobieren. Ich verlinke unbedingt dieses Lokal mal unten im Video, weil ich glaube, das ist der absolute Hammer. Wir sind jetzt gerade hier voll am Rakia trinken, also hier denen ihren Schnaps. Einmal Blackberry und dann haben wir aus Birne haben wir jetzt noch was. Und jetzt probieren wir noch ein paar Bierchen. Später gehen wir noch zu einer anderen Location. Aber jetzt zeige ich euch mal, wie es da innen drin aussieht und was dann Geiles für uns zum Essen gibt. Schauen wir mal rein in die gute Stube. Erstmal hier war ich selber noch nicht drin. Ich zeige euch nur mal den Eingang.
Also das ist hier der Rakia Place schlechthin. Ich kann es nicht aussprechen, ich verlinke es einfach unten, wie es heißt, dieses Ding. Aber das ist der Hammer. Also hier, schaut euch das mal an. Wie geil ist das denn? Und man kann hier alles durchprobieren und natürlich auch Souvenirs und so mitnehmen. Und wir werden hier definitiv nicht nüchtern rausgehen. Also das hier ist der Name vom Lokal. Wie gesagt, ich kann es nicht aussprechen. Ich blende wahrscheinlich den Namen einfach mal ein, wie man in europäischer Schrift schreibt. So, und wir sitzen hier jetzt gerade im Wintergarten. Der ist nicht so urig, aber der ist auch richtig cool. Und da sitzen die beiden. Und jetzt seid gespannt, was es zum Essen gibt. Hier haben wir jetzt quasi die alte Stube. Wir sind ja drüben im Biergarten. Und das ist die richtig urige, aber hier gibt es halt kein Aircondition. Und es ist hier gefühlt doppelt so heiß wie draußen gerade. Also so 40 Grad oder so hier oben. Aber ich glaube im Winter oder so, gerade mit dem Ofen da hinten und so, das ist ja so urig hier. Und hier voll geil gibt es noch ein Humidor. Kann man noch eine Zigarre rauchen. Das wäre ja was für ein Robert. Und hier wieder Schnaps, Schnaps, Schnaps. Geiler Scheiß. Also das wird heute ein flüssiger Abend. Garantiert, Leute. Das ist mir die Sagi, diese neue Chasche Sagi. Oh, bravo. Ne pitaj zašto godine prolaze jednog dana. Ne traži moje osmehe. So Leute, es ist spät, ich habe immer noch mein Handy und nicht die GoPro dabei und wir sind hier im Docker mit unseren Freunden. Das ist hier wie so eine riesen Area mit lauter verschiedenen Locations, wo man richtig gutes Pale Ale IPA, den ganzen Scheiß trinken kann. Und ich habe keine Ahnung, jetzt ist dann so langsam wieder bald Mitternacht. Es war richtig cool, ihr seht hier alles hinter mir, ist schon ein bisschen leerer geworden und es ist wirklich eine riesen Area. Es ist saubillig übrigens zum Parken, also auch wenn man mit dem Auto herkommt. 3 Stunden für 150 in dieser Währung, also 117 ist ein Euro. Da kann sich jedes deutsche Parkhaus hier was abschneiden davon. Und es ist auch viel mit Live-Musik und allem drum und dran. Also hier hinter uns wird auch noch gefeiert. Ich mache mal hier so. Wo ist mein Finger? Hier. Da wird auch noch gefeiert. Hier seht ihr, wie der Laden heißt. Docker. Leider irgendwie alles spiegelverkehrt von der Einstellung. Und hier hinter mir sieht man dann quasi, also das ist ein riesen Areal. Hier ist auch noch ein bisschen Party. Und es ist so ein richtiger Geheimtipp, wenn ihr hier mal weggehen wollt. Also die Einheimischen kommen hier wirklich, es ist Donnerstagabend. Wir haben kaum mehr einen Parkplatz gekriegt. Es war randvoll hier alles. Und ich mag mir gar nicht ausmalen, wie das jetzt am Freitag hier ist. Also unbedingt absoluter Geheimtipp, wenn ihr in Belgrad seid. Ich verlinke es mal auf jeden Fall mal unten in der Videobeschreibung dieses Dockers. Aber das ist die komplette Area. Ihr seht hier ist alles Parkplatz und so. Ist super. Man kann natürlich auch mit dem Uber oder dann gibt es die... Ich schreibe es jetzt hier rein, wie es heißt. Also es gibt hier auf jeden Fall eine ganz coole App. Da müsst ihr nicht Uber nehmen. Die haben hier eine einheimische App, die ist mittlerweile verstaatlicht und alles. Und die ist echt saugünstig, wenn ihr hier mit dem Taxi quasi rumfahren wollt. Viel günstiger, wie wenn ihr ein reguläres Taxi nehmt. Also checkt die auf jeden Fall mal aus und wir gehen jetzt ins Bett und sehen uns morgen wieder. Leute, was geht ab? Wir gehen jetzt zu dem absolut fancy Restaurant. Keine Ahnung, wie ich es beschreiben soll. Es geht, glaube ich, nicht krasser und ausgefallener. Seid auf jeden Fall gespannt. Der Name ist Lorenzo und Cacalamba. Okay, aber innen schaut es aus mega, kann ich jetzt schon mal sagen. Zeige ich euch gleich. Und das Essen soll auch legendär gut sein. Also von hier sieht der Lorenzo jetzt noch richtig unscheinbar aus. Hier schon ein bisschen freakiger mit den Boote. Und wenn man aber reinkommt, Leute, das ist mind-blowing. Obacht, dauert jetzt hier ein bisschen länger. Wenn man kommt rein und denkt schon, wo zur Hölle ist man hier gelandet, okay?
Das Ding ist vollgepackt mit allem, was man sich nur vorstellen kann. Zum Beispiel hier in Kleid aus Tellern, die mit Töpfen jongliert. Da geht es dann aber zu den Toiletten runter. Da kann ich ein Bild einblenden, da sitzt der Weihnachtsmann auf dem Klo, das kann man sich nicht vorstellen. Schaut euch mal diese Deko an. Wie krass ist das bitte? Und jetzt geht es dahin, wo wir sitzen. Das ist mindestens noch genauso cool, die ganze Area. So, hier ist dann Pizzaofen. Also es ist eigentlich ein Italiener, mediterranes Essen. Hier total krass, hat man noch einen Terminator und da oben einen Predator. Man kann sich nicht vorstellen, wie es hier ausschaut. Die Preise sind natürlich ein bisschen teurer, aber im Gegensatz zu Deutschland nur alles im Rahmen. Und wenn man jetzt mal hier schaut, hier ist einfach die Küche. Hier ist ein riesen Fenster mit der Küche und man kann hier sogar die Leute beobachten, wie die da kochen. Und wir sitzen dann hier. Und was wir jetzt gerade noch entdeckt haben, also sowieso mal die Bilder legendär. Und dann hier, schaut euch das an, das sind alles Stofftiere. Das sind alles Stofftiere. So, und jetzt zeigen wir dann noch, was zum Essen gibt.